Funktioniert eine Hypothek? Erklärt von Katzen. Katze will ein Haus. Katze sieht ein Haus. Haus groß. Haus schön. Katze sagt, ich will. Katze schaut in die Tasche. Katze hat 2 Thunfische. Haus kostet 10 Thunfisch. Katze traurig. Katze geht zur Bank. Katze sagt, hilf mir Haus. Bank sagt, okay. Bank gibt 8 Thunfisch. Aber wir besitzen das Haus, bis du alles zurückzahlst. Aber zuerst gib deine 2 Thunfisch. Das ist die Anzahlung. Katze sagt, okay. Katze gibt Thunfisch. Katze unterschreibt Papier mit Pfote. Papier langweilig, aber Katze bekommt Haus. Katze zieht ein. Katze glücklich. Jetzt zahlt Katze jede Woche einen Krümel Thunfisch. Katze zahlt immer und immer wieder. Katze müde. Katze macht Nickerchen. Katze wacht auf. Katze zahlt. Wenn Katze nicht zahlt, nimmt die Bank das Haus. Bank verkauft Haus. Katze weint. Katze zurück im Karton. Das, meine Freunde, nennt man Hypothek. Schick das einem Freund mit Thunfisch. Schreibe Miau in die Kommentare.